Ja, Rina ist auch da. Herzlich willkommen, Rina. Guten Tag, Sir. Ja, Sonu ist da, Sunita ist da, Hars, Priya und Sardar. Bitte schon. Guten Tag, Sir. Ja, guten Tag. Also wir sprechen heute über Redewendungen. Was sind diese Redewendungen? Redewendungen sind eigentlich die tagtäglich Bestandteile der Sprache. Wir nutzen sie eigentlich im Alltag. Aber zum Beispiel wir Hindi sprechen oder wir sprechen auf Englisch oder welche Sprache, es ist egal. Diese Bestandteile, diese, also manchmal Tugenswörter, manchmal sie sind Phrasen, manchmal sind ganze Sätze. Sie sind eigentlich so selbstverständlich, dass wir kaum merken. Wie sagen sie? Und die Menschen, die das verstehen, genießen, freuen sich darüber. Aber wir merken das nicht. So Sunar ki ek Luhar ki. Also sagt man im Alltag. Und die Menschen verstehen. Oh, das war eigentlich richtiger Schlag. Ein richtiger Schlag. Sunar, also geht Smith, na? Er schlägt, aber ganz langsam. Aber dann kommt ein richtiger Schlag und dann sagt man, oh mein Gott, er hat 100-mal richtig langsam geschlagen, geschlägt. Aber dann kam ein großer. So, wir verstehen eigentlich. Man sagt, ich verstehe nur Bahnhof. Also das bedeutet, man versteht vielleicht gar nicht. Man hat das gar nicht verstanden, was hier gesagt wurde. Man versteht nicht. Also diese Weise, wir nutzen sie im Alltag. Wir verstehen sie auch. Wir amüsieren, wenn die Menschen verstehen, natürlich nur dann. Also heute nehmen wir einige feste Redewendungen, die vielleicht im Deutschen so beliebt sind und so selbstverständlich sind. Sie können auch ihre einige gute Redewendungen auch also sagen. Zum Beispiel, man sagt, sag mir über deine Freunde und ich sage dir, wer du bist. Also das ist auch eine Redewendung. Sag mir über deine Freunde und ich sage dir, wer du bist. Bedeutet, was für eine Person bist du? Das verstehen wir durch Freunde. Sag mir über deine Freunde. Und ich sage dir, wer du bist. Das ist eine Redewendung. Das bedeutet, wir und unsere Freunde sind fast gleich in vielen Fällen, weil wir ziehen eigentlich die Menschen, sie auch wie wir verhalten. Deshalb sind wir Freunde. Wir sprechen über gleiche Themen. Wir kommen auch in vielen Fällen aus einem Ort. Das ist nicht immer so, aber in vielen Fällen. Wir sind, wie wir unsere Familienmitglieder sind. Normalerweise, es gibt auch Ausnahmen. Ausnahmen bestätigen die Regel. Das ist auch eine Redewendung. Ausnahme bestätigen die Regel. अगर कुछ एक्सेप्शन होंगे तभी तो पता चलेगा कुछ रूल भी है. So, diese Weise, es gibt einige gute, schöne Morgenstund hat Gold im Mund. Morgenstund, man sagt so eigentlich, Morgenstunde hat Gold im Munde. Das bedeutet, man sollte früh aufstehen. Das ist immer vorteilhaft. Wenn Sie morgen früh aufstehen, dann gewinnen Sie extra Zeit und dann können Sie vielleicht richtigerweise die Zeit bewältigen. Time Management ist dann kein Problem, weil Sie schon früh aufstehen. Wenn man früh aufsteht, dann kann man extra machen, was die anderen machen. Also das ist dann Morgenstunde hat Gold im Munde. Diese Weise. So, welche gute, schöne Redewendung haben Sie, Freunde? Rom wurde nicht an einem Tag erbaut.
Das ist auch noch eins. Rom wurde nicht an einem Tag erbaut. Was bedeutet das? Rom. Früher war Rom eigentlich auf der Spitze. Jetzt ist Amerika. Rom war auch eigentlich großartig und viel größer. Die alle dachten das. Und dann sagte man, alle Wege führen nach Rom. Diese Zeit लोग कहते थे कि alle Wege führen nach Rom. Das heißt, Rom ist im Zentrum. Wenn Sie gehen, dann erreichen Sie dorthin auch. Also das ist selbstverständlich. Sie können jeden fragen. Das ist kein Problem. Alle Wege führen nach Rom. सारे रास्ते भगवान तक ही जाते हैं और वहां रोम तक ही जाते हैं. रोम wurde nicht an einem Tag erbaut. रोम एक दिन में नहीं बना. तो बड़े काम चुटकियों में नहीं होते, टाइम लगता है. Wir lernen die Sprache, aber an einem Tag können wir das nicht. Es dauert ein bisschen. Eine Weile sollte es auch dauern. Das ist kein Problem. Wir sollten nicht so traurig fühlen. Es gibt eigentlich hunderte solche Redewendungen. Und heute hören wir voneinander diese Redewendungen. Sie sind eigentlich so schön und wir hören sie im Alltag. Man kann auch hier einige Sprichwörter. Was ist dann der Unterschied zwischen Sprichwörter und Redewendungen? Redewendungen sind eigentlich komplette Sätze. Redewendungen sind komplette Sätze. Okay? Und Sprichwörter, Redewendungen. Das sind komplette Sätze. Zum Beispiel, Rom wurde nicht an einem Tag erbaut. Also das ist dann komplett. Aber manchmal sagt man, kommt Zeit, kommt Rat. Also das ist kein Satz. Kommt Zeit, kommt Rat. Das ist eine Phrase. So manchmal diese Phrase sind dann Sprichwörter. Sie sagt man auch, also im Alltag, so überall hören wir und wir genießen. Sie haben auch manchmal tiefe Bedeutung. Sie sind nicht so einfach. Manchmal gibt es eigentlich Bedeutung. Man kann das auch vielleicht interpretieren. Das ist dann ein bisschen literarisch. Aber heute können wir einfach auch sagen, und wenn möglich wäre, dann sollten Sie das auch erklären. Bitte schon, wer kommt dann? Wer ist dran? Sie haben bestimmt einige schöne Redewendungen bei sich. Das wird spannend, wenn Sie was sagen. Also hier, was ist das? Augen vor Tomaten vor den Augen haben. Tomaten vor den Augen haben. Was bedeutet das? Das bedeutet, etwas ist ganz vorne, aber wir sehen das nicht. Es ist manchmal schon da. Zum Beispiel, ich habe meine Frau morgen gefragt, wo ist mein Tuch, Handtuch. Ich gehe baden. Wo ist mein Handtuch? Sie sagt, Handtuch ist hier. Und dann ist halt gesehen, oh mein Gott, das ist hier. Das ist halt manchmal auch peinlich. Das ist ganz vor mir, aber trotzdem frage ich. Sie sagt, haben Sie Tomaten vor Augen? Haben Sie Tomaten vor Augen? Das bedeutet, das ist ganz vorne, aber Sie können das nicht sehen. So ist es eigentlich. Ja, wer ist dran bitte? Sie dürfen gerne über einige Sprichwörter oder Redewendungen sprechen. Bitte schon. Warum sagt man das? Und welche sind so beliebt? Welche Redewendungen haben Sie schon gehört? Bitte schon, sagen Sie einfach, wenn Sie was gehört haben. Und wenn noch nicht, dann geht es auch. Das ist kein Problem. Ich will es machen.
Haben Sie schon was geguckt? Redewendungen und Sprichwörter. Wir sollten einige schon, ansonsten verstehen wir gar nicht. Schadenfreude, das ist ein Wort einfach. Tomaten auf den Augen haben. So ist es. Okay. Tomaten auf den Augen haben. Zwei Linke haben. Okay, sagt jemand was? Haben Sie Schwein? Sie haben Schwein. Sie haben Schwein bedeutet, Sie sind glücklich. Sie sind wirklich sehr glücklich. Also, es gab einen Unfall. Es gab einen Unfall. In dem Bus waren 20 Leute. 90 sind gestorben. Eine Person ist immer noch lebendig. Man sagt, er hat Schwein. Sie haben Schwein. Bedeutet, sie sind glücklich. Alle sind gestorben und er ist nicht gestorben. Der Mann ist wirklich glücklich. So kann man sagen, sie haben Schwein. Also, lucky ho ab. Ja. So. Wenn ich einiges also noch im Kopf habe, dann sage ich auch. Aber Sie sollten bitte auch einige Redewendungen, Idiom oder Phrasen einfach versuchen. Das wäre toll. Bitte schon, wer ist noch da? Wer ist noch da? So, ich erinnere mich an eine Redewendung. Es geht so. Ja. Meine Nase ist voll. Nase voll. Ich habe Nase voll von dir. Nase voll haben. Ja, genau. So, das bedeutet, wenn ich habe genug Arbeit oder ich habe alles genug und ich kann nicht mehr haben. Ja. Es kann wegen der Arbeit sein oder es kann gegen eine Person auch sein. Genau. Das eigentlich, Sie wollen was nicht jetzt mehr tragen. Ich habe Nase voll von dir. Das bedeutet, du solltest, also Sie, das kann eine Person sein, dass Sie sind schon, also frustriert, etwas satt haben, von etwas, genug haben. Wir können auch sagen, dass ich habe genug gearbeitet, ich habe so viel Arbeit, ich kann nicht mehr Arbeit machen. Ja. Ich habe die Nase voll jetzt. Ich habe Nase voll von der Arbeit. Ja. Nase voll von etwas. Na? Von etwas genug haben. Die Nase voll haben. Jetzt kann ich nicht mehr. Das ist genug. Richtig. So sagt man auch. Okay, und? Yes. Bitte schon. Ein Apfel am Tag. Ja schon. Yes, bedeutet Komplett. Wie ist das komplett? Ein Apfel am Tag. mit dem Dr. Kein Plag. Plag. Ja. Ja, nach dem Essen sonst Ruhen oder 1000 Schritte tun. Ja? Okay, das heißt, nach dem Essen sollte man entweder also ein bisschen ruhen, bedeutet entspannen, sitzen, ruhig sein oder 1000 Schritte tun. Das heißt, man sollte einen kleinen Spaziergang machen. So ist es. Und ein Apfel am Tag hat man dann mit Arzt keinen Plan. Das heißt, wenn Sie jeden Tag einen Apfel essen, dann brauchen Sie keinen Arzt mehr. Sie bleiben dann gesund. So ist es. Ja, sehr gut. Weiter. den Kopf in den Stand stecken. Bedeutet ein Problem ignorieren sich weniger die Realität
wahrzunehmen. Means viele Menschen haben einige Habit, eine Problem ignorieren. Es ist nicht gut. Sie wollen nicht die Realität sehen. Sie wollen also nicht die Realität sehen. Man sagt, Liebe geht durch den Magen. Das habe ich auch gehört. Liebe geht durch den Magen. Das bedeutet, man sollte richtig kochen können. Diejenigen, die gut kochen können, werden geliebt. Die Menschen mögen sie. Also bei Frauen ist das auch sehr bekannt. Also sie sagen einander, du solltest richtig kochen können. Liebe geht durch den Magen. Das heißt, die Menschen, die gut kochen, werden richtig geliebt. Sie sind dann Lieblings der Menschen, weil alle gerne essen. Essen wir alle gerne, sogar zweimal am Tag, dreimal am Tag. Okay? Und haben Sie das auch gehört? Jemanden Daumen drücken? Daumen drücken. Daumen drücken. So good luck. Genau, richtig. Also Sie Daumen drücken. Wir drücken die Daumen. Das heißt, du schaffst das. All the best. Jemanden Daumen drücken. Also das ist auch sehr oft, habe ich gehört. Ich drücke dir Daumen. Und? Jemand auf den Geist gehen. Mhm. Was bedeutet das? Sir, man macht etwas immer erinnere dich, mit Arbeit etwas hilft bereit. Okay, also wenn jemand anderen hilft, dann die Menschen erinnern sich an diese Menschen. Okay? Ja? So Bock haben. Bock haben, das ist auch sehr interessant. Lust haben. Lust haben. Ich habe Bock auf Rasgulla. Also Bock haben bedeutet, ja, Lust haben. Bock haben. Ja, ich habe kleinen Bock. Ich habe kleinen Bock. Oh mein Gott, Bock haben. Ja, das ist nicht. Aber ja, Bock haben, Bock auf Bier haben, könnte auch sagen. Bock haben. Also man hat Lust. Man will das essen oder trinken oder was machen. Ich habe Bock auf Kino. Das heißt, ich will ins Kino gehen. Diese Weise kann man auch sagen. Okay? Ja, bitte. Sie können sowas erinnern. Eigentlich jeden Tag habe ich auch nicht Zeit. Ansonsten hätte ich auch einige vielleicht richtig geguckt. Ja, guten Tag, Madam. Guten Tag. Ich komme aus Delhi und ich könnte eine erinnern. Es ist ein Mann kann nicht ein Haus oder Schloss hinein bauen. Oder die weiter Entwicklung ist ends good one alles good one ends good. Ja, bitte. Nochmals habe ich vielleicht letzten Satz verpasst.
alles gut, Ende gut. Ende gut, alles gut. So sagt man. Richtig, du hast recht. Ende gut, alles gut. Das bedeutet, wenn man etwas bis zum Ende richtig bringt oder wenn sie etwas richtig enden, dann ist das okay. Dann erinnern die Menschen das so. Und so ist es auch, wer A sagt, muss B sagen. Okay? Ich habe schon gesagt, die erste Redewendung, man kann nicht so viel machen in einem Tag. Ja, man kann nicht so viel machen an einem Tag. Okay? Bedeutet, man braucht oder man kann nicht ein Schloss oder ein großes Haus in einem Tag bilden oder bauen. Genau. Dafür haben wir auch, am Anfang habe ich gesagt, also Rom wurde nicht an einem Tag erbaut. Ja, Ja, richtig. danke. Bitte schon, Rom wurde nicht an einem Tag erbaut. Also das heißt, große Taten brauchen Zeit. Man braucht Zeit, wenn man etwas Wichtiges tut. Ja, es dauert eine Weile. Eile mit Weile, das ist auch Eile. Eile mit Weile. Eile mit Weile. Also sie beeilen sich, aber aufsichtig. Also sie sollten auch das im Kopf haben. Etwas kann passieren. Also Eile mit Weile. Nicht immer eilig was machen. Und was bedeutet, wer A sagt, muss B sagen. Das heißt, wenn jemand mit etwas beginnt, sollte man das auch weitermachen. Wir können nicht das von anderen erwarten. Wenn ich mit Stammtisch begonnen habe, dann kann ich nicht sagen, okay, jetzt du solltest ab heute weitermachen. Nein, ich muss das weiter, weil ich damit begonnen habe. Ja, wer A sagt, muss B sagen. Also Schritte machen wir natürlich, ein nach dem anderen. Okay? Und was noch? Ja, Sir, ich erinnere mich eine Redewendung. Bitte schon. Lange Rede, kurz und Sinn. Ja, lange Rede, Lügen haben kurze Beine. Ich erinnere noch eins dann. Okay, ja, sag mal, was hast du gesagt? Was hast du gesagt? Lange Rede? Kurzer Sinn. Ah, okay. Kurzer Sinn. Das heißt, diese Person spricht viel, aber es gibt keinen Sinn normalerweise. Also wir sollten ihn nicht also so zuhören müssen. Na? Man spricht lang, aber es ist nicht sinnvoll. Und hier, was ich gesagt habe, Lügen haben kurze Beine oder Lügen hat kurze Beine. Das heißt, die Menschen, die lügen, werden erwischt. Sie müssen also immer wieder noch und noch weiter lügen und dann werden sie erwischt. Das geht nicht. Kanun ke hath lambe hote hain. Also das ist auch dann eine Redewendung. Das heißt, man kann nicht lange also einfach fliehen. Man wird erwischt. Irgendwann wird angehalten. Ja. Okay? Ich verstehe nur Bahnhof. Wenn etwas sehr schwierig ist und wir verstehen nicht, dann wenn sagt, dass ich verstehe nur Bahnhof. Ich verstehe. Nur Bahnhof. Ja. Bedeutet, ich verstehe nicht. Oder etwas sehr schwierig. Genau.
oder ich habe keine Meinung dazu. Jemand fragt, aber ich habe das nicht verstanden oder sehr wenig verstanden oder ich habe keine eigene Meinung. Dann sagt man, ja, ich verstehe nur Bahnhof. Heute habe ich ja jemandem gesagt, ich verstehe nur Bahnhof. मेरे को तो केवल रेलवे स्टेशन समझ में आता है. Als ich nach Jaipur kam, ich war Student damals und dann meine Familie war im Dorf, ich war hier allein und irgendwann hatte ich Fieber und dann dachte ich, okay, ich gehe dann zu meinem Dorf. Mein Freund hat gesagt, warum denn? Sie sind doch da. Ich sage nein, also da geht es mir besser. Das heißt, das war für mich eine leichte Lösung. Ich denke, wenn ich einmal da gehe, meine Mutter kümmert sich um mich und ich muss nichts machen. Ich habe eigentlich damals mein Gehirn nicht benutzt und ich verstand nur Bahnhof. मुझे तो इतना ही समझ में आता था कि रेलवे स्टेशन दिखता था मुझे तो कोई भी प्रॉब्लम आई तो मैं तो घर जाता. Ich weiß nicht, ob das irgendwie damit zu tun hat, aber dann ich kann das so nehmen. Einige Menschen, die irgendwo vielleicht in der Stadt neu sind, die verstehen nicht, wie es gehandelt wird, dann sie wollen zurück zum Dorf gehen. Vielleicht, das kann der Grund sein. Oder ich verstehe nicht, wie man reagiert, wie man jetzt, also was man sagen sollte, was kann man machen? Und dann nur Bahnhof nach Hause, vielleicht. Okay. Ja, diese Redewendungen sind eigentlich so schon und immer wieder, seit Jahren, seit 100 Jahren, manchmal noch älter sind sie. Und sie sind logisch und machen eigentlich die Rede interessant. Die Menschen, die beim Sprechen diese Redewendungen nutzen, werden beliebt. Die anderen Menschen hören zu. Deshalb ist das eigentlich so, dass wenn einige sprechen, wir hören nur zu. Und der Körper will Ohr. Wir wollen nur hören. Und wir denken, wie gut spricht er. Einige Redner sind so beliebt. Und wenn die anderen sprechen, die Leute langweilen sich. Das ist dann eigentlich nicht so interessant. Diese Redewendungen und Sprichwörter machen das auch eigentlich. Also das ist wichtig. Man sagt, von A1 bis B1 lernen wir Grammatik, Regel, einige Wörter. Einige Studenten fragen ständig, also bis B1 ist das okay? Was machen wir dann danach? Danach kommen eigentlich diese literarischen Sachen, die Redewendungen oder andere Umformulierungen oder wie man die Sprache schöner macht. Da spielen die Redewendungen auch eine richtige, gute Rolle. Auf Hindi erinnern Sie, Chor ko kya marna, Chor ki Mosi ko maro. Vielleicht. Und dann, ich weiß nicht warum, aber so wird es gesagt. Und dann macht das schon Sinn. Ja, Freunde, noch, wenn jemand erinnert, können wir noch weiter genießen. Ich habe auch so etwas gehört, dass das A und O des Lebens etwas sehr wichtig für das Leben. Also A und O bedeutet Sar. Das ist A oder O. Aber warum ist A oder O? Dann müssen wir auch vielleicht eine Geschichte checken. Aber das bedeutet also Sar. Das ist A und O des Lebens. Wenn man das versteht, dann versteht man alles eigentlich. Dann braucht man nicht vieles. Das ist so wichtig. Und man sagt auch, in der Kürze liegt die Würze. Haben Sie das gehört? In der Kürze liegt die Würze. Das heißt, wenn man etwas
eigentlich wichtig hat, dann kann man auch in einigen Wörtern auch sagen, die Menschen, die eigentlich nicht haben, sie reden ständig und dann macht das keinen Sinn. Man sollte also nicht viel sprechen, man sollte wenig sprechen, aber gut sprechen. Dann hören die Menschen zu. So, in der Kürze liegt die Würze. मजा तो कम में ही है, कम लेकिन सारपूर्ण बात करने में फायदा है. Ja, in der Kürze liegt die Würze. Okay? Und was noch? Es gibt so viele eigentlich. Ich sollte heute mein Buch dabei haben. Dann hätten wir das richtig genießen können. Mein Gott. Yes, sir. Ein Alter also sein. Alter? Ein Menschen mit großer Erfahrung. Genau. Ein alter Hase. Ein alter Hase. Er ist ein alter Hase. Das bedeutet, er ist ein erfahrener Mensch. Er hat gute Erfahrung oder sie hat gute Erfahrung. Viel erlebt. Und wenn man, also die Erfahrung kommt eigentlich nicht mit Jahren, aber man hat vielleicht, das kommt durch Taten. Man hat vielleicht in unterschiedlichen Städten gelebt. Man hat immer also aktives Leben geführt. Und dann hat man etwas über alles zu sagen. Dann sagen sie, er ist ein alter Hase. इससे जीतना संभव नहीं है. बहुत एक्सपीरियंस है इसको लाइफ का. Ja. Ja, Sonu, bitte schon. Du hast bestimmt viel gelesen. Literatur. Bitte. Wir hören dich nicht. Vielleicht es gibt technischen Fehler bei dir. Ja, versuch nochmals, erneut. Nein. Wir hören dich nicht richtig. Einmal ausloggen und dann vielleicht zurück reintreten. Das könnte helfen. Ja, das könnte vielleicht helfen. Okay, wer ist noch da? Wir haben Vijay Krishna auch heute. Hallo, herzlich willkommen. Wo sind Sie, Vijay? Sir, how will Ja, Priya, bitte schon. sir, how will we say 100 बातों की एक बात? Yes. In der zusammenfassend kann man sagen. Oder vielleicht was anderes könnte auch sein. In der Kürze. Wie sagt man? So बातों की एक बात. Sir, ich sagte meiner Mutter über meinen Freund, dass sie der lauteste, sie kam nie outside, als wir im Restaurant treffen. Ihr Raum ist immer schmutzig. Sie lobte mich nie, obwohl ich immer über ihre Leistung lobe. Sie gibt mir nie Party, nie Geschenk, aber ich gebe ihr Geschenk immer, auf jeden Geburtstag. Sie hilft mir nicht, Parfüm vorzubereiten, aber ich gebe dann meine Mutter sagt, dass sie kein ein gutes Mädchen ist und lang Was sagt sie? gut gesagt. Kurz. Meine Mutter sagt, dass sie kein ein gutes Mädchen ist. Und kurz gesagt, eine lange Geschichte zu schreiben. Kurz gesagt. Man kann auch sagen, kurz gesagt. Also, in short. Kurz gesagt. Yes. Ja, so kann man auch. Und hier Sonu hat auch was geschrieben. Hast du was? Dann bist du was. Hast du was? कुछ है, तब तो तुम कुछ हो. Vielleicht, das ist im Sinne von Gott oder Geld oder ja. Viele Kirche verderben den Brei. Es gibt noch eins. Viele Kirche. Viele Kirche verderben
den Brei. Also, wenn eine Person was macht, dann ist er zuständig dafür. Dann ist er verantwortlich. Aber wenn viele eigentlich machen, dann niemand ist verantwortlich. Viele Köche verderben den Brei. इसका मतलब है बहुत सारे लोग मिलके अगर सब्जी बनाएंगे तो बिगाड़ देंगे उसको. Brei, Dalia, Halwa, whatever you cook, also ein Koch brauchen wir dafür, nicht viele. Wenn viele machen, dann ist das bestimmt. Also das ist dann nicht mehr gut. Viele Köche verderben den Brei. So wird auch gesagt. Genau betrachtet. Okay? Richtig, genau betrachtet. Ja, Interpret, willst du noch was dazu sagen? Es freut uns, wenn einige eigentlich mitmachen und vielleicht finden solche Redewendungen den Faden verlieren. Okay, oh, was habe ich gesagt? Worüber sprach ich? Ich habe das vergessen, mein Gott. Und dann sagt man, ich habe den Faden verloren. Den Faden verloren. Den Faden verloren का मतलब मैं कहाँ था, मैं तो भूल ही गया बीच में, अब याद ही नहीं रहा किस बारे में बात कर रहा था मैं. Ich habe den Faden verloren. Den Faden verlieren. Den Faden verloren. Ich habe den Faden verloren. Okay? Und was noch? Ja, ich könnte eine Redewendung erinnern. Bitte schon? Das ist Tomaten auf den Augen haben. Manchmal wir alle haben das gehört von unserer Mutter oder Lehrer. Wenn es gibt Nähe und wir können nicht sehen. Ja, richtig. Auf Marwadi sagt man, Gold में छोरो और गांव में डिंडोरो. Also, das heißt, du hast das schon da. Seh mal. Das ist ganz vor dir. Richtig. Etwas ist so vorne, aber wir fragen nach etwas. Richtig. Interessant. Okay? Und klipp und klar bedeutet ganz eindeutig. Das ist ganz klar und deutlich, eindeutig. Okay? Und noch jemand? Ja, Sir. Und zwei Linkhänder haben bedeutet ungeschickt sein. Ungeschickt sein. Okay. Zwei linke Hände haben. Okay. Zwei linke Hände haben. Das heißt, normalerweise wir haben eine Hand ist links, eine Hand ist rechts. Also normalerweise wird das so gesagt, die rechte Hand kann etwas machen. Also das ist dann noch nützlicher. So wird es gesagt. Aber linke Hand kann nicht viel machen. Aber er hat die beiden linke Hände. Das heißt, oh mein Gott, das ist ein Problem. Er ist ganz ungeschickt. वो तो कोई ढंग का है ही नहीं, किसी काम का है ही नहीं. Ja, zwei linke Hände haben. Wunderbar. Das ist cool. Okay, und? Es gibt auch, das Leben ist kein Ponyhof. Bedeutet, das Leben ist nicht einfach. Es gibt so viele Dinge. Ja. Sehr schön. Das Leben ist kein Ponyhof. Das Leben ist nicht einfach. Ja, toll. Okay? Ja, schon. Das Leben ist kein Ponyhof. Und es gibt alles in Butter.
bedeutet alles ist gut. Alles in Butter. Also das Leben ist jetzt wunderbar. Alles in Butter. Okay. Und was noch? Wir könnten eigentlich einige Redewendungen hier direkt im Internet. Neugierig habe ich gesehen, die Zeit vergeht wie im Flug. Zeit vergeht wie im Flug. Die Zeit wartet nicht für einen Mann. Ja. Zeit wartet auf uns nicht. Auf keinen. Ja. So, wir sollten die richtige Zeit verstehen und benutzen. Also richtig benutzen. Zeit nutzen. Okay? Etwas an den Nägeln hängen ist auch da.